Hallöchen, liebe Zuschauer, und herzlich willkommen auf Phoenix TV. Danke fürs Wiedereinschalten. Ich hatte vor, ja, 5 Jahren einen zweiten Kanal, der eigentlich gut lief, aber da ich aus private Gründe aufgehört habe, dachte ich mir, diese Videos sind da online und da ich einen neuen Channel gestartet habe, dachte ich mir, ich nehme diese Videos, die ich da gemacht habe, und stelle sie auf diesem Kanal online. Also dieses Video werde ich auch im Titel so benennen, sind Reuploads von meinem alten Channel. Ihr könnt mir gerne in die Kommentare schreiben, ob ihr die Videos kennt, wie ihr sie fandet. Bitte beachtet, dass es nicht die gleiche Qualität ist. Die Mic-Qualität und ich sehe da ein bisschen anders aus, meine Haare. Und vergesst nicht, auf jeden Fall meinen YouTube-Channel zu abonnieren, mir ein Like dazulassen, wenn es euch gefallen hat. Ich fände es einfach schade, wenn diese Videos alle gelöscht werden. Schaut auf jeden Fall bei meinem letzten Video vorbei, denn da habe ich ein Gewinnspiel gestartet, der läuft bis zum 26. Juli. Ich wünsche euch viel Spaß. Haut rein, Leute, euer Phoenix TV. Tschüss zusammen. Sondern 10 Spielefakten und das nur für euch. Ich habe mir die besten Spielefakten rausgesucht und nämlich die Fakten, die ihr sicher noch nie gehört habt. Und wir kommen nun zur Fakt Nummer 10. Es handelt sich um Super Mario Bros. Und es ist witzig, denn die Karte, die Landschaft, nämlich so wie die Wolken und die Büschen identisch, besser gesagt genau gleich aussehen, nur die Farbe ist anders. Ich werde hier für euch ein Bild einblenden und so hat's ausgesehen, und zwar, ich weiß nicht, was sie sich gedacht haben, aber anscheinend haben sie sich gedacht, what? Es merkt ja sowieso keiner. Und es stimmt, in dieser Zeit hat man ja nicht drauf geachtet, aber wir sind mittlerweile in 2014, bald 15. Das nenne ich faul, denn ich nehme an, die Wolke oder beziehungsweise der Gebüsch wurde kopiert und wieder eingefügt. Und das fast bei jedem Level. Fakt Nummer 9, der liebe Mario, wer kennt ihn nicht? Denn er ist der bekannteste Klempner der Welt. Natürlich, und das mit Recht, denn er kann seine Arbeit sehr gut. Aber was ihr bestimmt nicht wusstet, ist, dass Mario in Donkey Kong kein Klempner war, sondern er war Schreiner. Fakt Nummer 8. Jeder kennt bestimmt Lara Croft. Und ich rede jetzt nicht vom Film Tomb Raider, nein, vom Spiel. Und zwar ist bestimmt euch schon aufgefallen, der Brustumfang dieser Dame nämlich ziemlich episch ist. Doch das Witzigste daran ist, dass Toby Gard, nämlich der Designer von Lara Croft, nämlich aus Versehen den Brustumfang auf 150% gelegt hat. Natürlich wollte diesen Fehler beheben, aber sein Freund hat ihn geraten, es zu lassen. Ohne diesen Freund wäre heute Lara Croft nämlich flachbrüstig. Fakt Nummer 7. In Pokémon Gold und Silber gibt es nämlich in einer Stadt ein Gebäude. In Gerolt City zeigen sich die Blöcke, nämlich ein Pokémon. Ich werde es für euch hier einblenden und schreibt's mir in die Kommentare, wie dieses Pokémon heißt. Genau wie in der Folge. Wie heißt dieses Pokémon? Fakt Nummer 6. Von wo ernähren sie sich denn die Pokémon-Trainer? Das Wahrscheinlichste daran ist, dass sie die Pokémon fressen. Nämlich gab es einen Dialog in der Pokémon-Sendung von der ersten, zweiten Staffel. Sie sagten, dass Karpador, nämlich dieses unnützliche Pokémon, nicht gut zum Verzehren ist, weil sein Inneres hohl ist. Nämlich habe ich mir so die Theorie vorgestellt, denn so wie bei uns Chicken Nuggets und Schnitzel gibt, gibt es wahrscheinlich auch in Pokémon, nämlich Pikachu Schnitzel und feine Taubsi Nuggets. Und kommen wir nun zur Fakt Nummer 5, und zwar der Weltrekord für das schnellste Drücken in einem Controller, was von einem Toshoyuki Tashaki. Ich kann es nicht aussprechen, ich werde für euch hier nämlich einblenden. Und zwar, dieser Typ hat nämlich in diesem Controller innerhalb von einer Sekunde 16 Mal eine Taste gedrückt. Jetzt müsste 16 Mal auf einem beliebige Taste 16 Mal gedrückt innerhalb von einer Sekunde. Ich kann es mir nicht vorstellen. Ich werde auf jeden Fall ein Video suchen, wo dieser Takashi Yuki drauf ist und nämlich diesen Beweis hier liefert. Fakt Nummer 4. Und zwar, Pokémon entsteht aus zwei englischen Wörter. Und zwar Pocket und Monster. Wer hätte es gedacht? Es sind Monster und keine Tiere. Kommen wir nun zur Fakt Nummer 3. 2008 entdeckte ein japanischer Wissenschaftler nämlich ein Protein und nannte es Pikachurini. Er nannte es deswegen, und zwar, weil es gut mit der Elektrizität zusammenarbeitet. Fakt Nummer 2. Der Name Final Fantasy entstand, weil es das letzte Spiel der erfolglosen Entwickler war. Fakt Nummer 1. Mario bekam seinen Namen von einem Vermieter im Nintendo-Büro. Und sein Anwalt hieß Luigi.